Moin und herzlich willkommen bei Dimi Versos. Moin, moin. Ihr Lieben, heute habe ich einen Special Guest im Haus und das ist Patrick von Sound & Grooves. Hallöchen. Erstmal herzlich willkommen auf meinem Kanal. Ja, vielen Dank, Dimi. Also, ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Mach erst mal weiter. Ja, ich mache erstmal weiter. Wir sind dieses Wochenende zusammen unterwegs. Der Patrick hat mich jetzt besucht. Die norddeutschen HiFi-Tage stehen an. Morgen früh geht's los. Also es ist jetzt, wir müssen mal sagen, wie spät es gerade ist. Ja, gerade 12 Uhr durch, ja? Ist so? Ja, ja. Oh, so spät schon. Okay. Tja. 12 Uhr abends am Freitagabend und morgen früh geht die Messe los. Ja. Und wir sind noch hier und drehen ein Video für euch. Jo. Haben ein bisschen was hinter uns. Der Patrick ist heute um 16:30 Uhr irgendwie angereist. Exakt. Ja. Dann haben wir noch eine schöne Tour gemacht, waren hier in der Mönckebergstraße in Hamburg beim Mögrill. Ja. Da musstest du unbedingt mal eine Currywurst essen. Die war sehr lecker, definitiv. Und ja. jetzt am Abend waren wir noch türkisch essen. Ja. Das sitzt natürlich jetzt total im Magen, war schön, aber Das zieht ein bisschen runter, Dimi, wenn ich ehrlich bin. Aber es hat sich gelohnt. Du hast da nicht zu viel versprochen. Das war bisher beides toll. Currywurst und Türkisch war sehr lecker. Ja. freut mich, dass ich nicht zu viel versprochen habe. Ja. Hoffentlich auch nicht musikalisch. Nee, bisher alles gut und jetzt bin ich mal gespannt, was wir hier machen. Ja, ich habe den Patrick dazu verdammt, heute mit mir mindestens ein Video zu drehen. Und wenn es die Zeit morgen noch erlaubt, noch 2 weitere. Denn ich komme eigentlich aus der Szene der Lautsprechertests, würde ich jetzt mal sagen. Das habe ich so vor einigen Jahren mal ins Leben gerufen, weil ich so ganz naiv mich hingestellt habe mit meinem Mono-Mic damals und TRD-Lautsprecher einfach aufgenommen habe, was völlig naiv ist. Und wollte einfach den Sound aufnehmen, meinen Senf danach dazugeben, die klangliche Beurteilung. Und das Format wurde ziemlich gut aufgenommen. Und so habe ich das ins Leben gerufen und dann haben wir mit Lautsprechertests damals angefangen, vor 3 Jahren ungefähr. So, und das habe ich so ein bisschen schleifen lassen, diese Sound-Demos. Aber das ist ein Format, was einfach unheimlich viel Spaß macht und vor allem, wenn man es zu zweit macht. Und da jetzt Patrick da ist, werden wir Folgendes heute mit euch machen. Wir haben hier 2 tolle Lautsprecher in einem Preissegment, was überschaubar ist. Es ist jetzt nicht sehr, sehr günstig. Da muss man schon bei den Monitor-Audios, oder ich sage erstmal die Modelle. Wir haben einmal die Monitor Audio Silver 500. Und dagegen werden wir vergleichen die Audio Vector QR3. Und wir reden hier von einer Preisregion. Die Audio Vector liegen bei 2600 das Paar und die Monitor Audio bei 2500 das Paar. Und ich habe bei beiden gesehen, die werden im Internet auch teilweise einen Ticken günstiger gehandelt. Also relativ preiswert für die Größe der Lautsprecher, würde ich jetzt erstmal sagen. Ja. Und ich finde, das ist ein sehr spannender Vergleich. Und ich sage euch jetzt auch eben, an was wir das Ganze angeschlossen haben, damit ihr das ein bisschen bemessen könnt. Es ist ein bisschen zu viel des Guten. Das muss man schon sagen. Das ist too heavy, was wir da alles an Elektronik und Kabel angeschlossen haben. Und ich sage euch das deshalb, damit ihr nicht denkt, dass das Maß der Dinge ist und diese Lautsprecher unbedingt mit dieser Elektronik und diesen Kabeln verwendet werden müssen. Es ist mehr Bequemlichkeit. Ich habe dieses Setup gerade da, diese Kabel gerade da und bevor ich jetzt irgendwie das perfekt passende Kabel zu den Lautsprechern finde, das wäre zu viel Zeit jetzt. Ist vielleicht ein bisschen overpowered, wie du sagst, aber macht ja nichts. Trotzdem, beide Lautsprecher kriegen ja die gleiche Chance. Also zum Vergleich macht es ja trotzdem Sinn. Richtig. Ja. So, und das Setup ist folgendes. Wir haben ein Soul-Node A2 Vollverstärker. Wirklich ein exzellentes Teil. Und der Weg geht dann über den Chord Qtist Digital-Analog-Wandler. Oder wir fangen mal anders an. Der Streamer ist ein Lumen U2 Mini und das ist ein reiner Streaming-Transport. Das heißt, er hat kein DAC. Der schiebt das Signal einfach gerade durch, wenn man so sagen will, und geht dann in den DAC von Chord, den Qtist. Und von dort aus gehen wir dann in den Soul-Node-Verstärker. So ist erstmal die Reihenfolge. Von dem Lumen DAC gehen wir per USB, von den Lumen Streamer gehen wir per USB in den DAC rein. Und vom DAC gehen wir dann analog per Cinch-Kabel in den Verstärker. So, und dann haben wir noch Inakustikverkabelung und Lautsprecherkabel, also sowohl Lautsprecherkabel als auch USB und alles Mögliche ist tatsächlich von Inakustik.
Stromkabel auch und das Lautsprecherkabel ist sogar das LS4004, also wirklich ganz großes Besteck. Macht man normalerweise nicht bei den Lautsprechern. Das versteht ihr sicherlich. So, und dann haben wir uns 2 Stücke ausgesucht, die wir jetzt gemeinsam hören. Ja. Was hast du dir ausgesucht? Ich habe mir ausgesucht von Matthew Halsall and the Gondwana Orchestra, eine Platte, die ich auch schon vorgestellt habe. Das Lied heißt Better Weather. Okay. Ja. Sehr cool. Dann werden wir gleich damit starten und ich sage euch auch mal kurz die Reihenfolge. Wir nehmen jetzt die Monitor-Audios erstmal weg, sodass in der Bildfläche nur die QR3 von Audio Vector da sind. Und dann werden wir dieses Stück einmal hören. Dann machen wir Stopp. Wir switchen einmal die Lautsprecher und wir hören dasselbe Stück nochmal. Ja. Und dann werden wir uns nochmal unterhalten und dann geht es mit meinem Stück weiter. Ja. Okay? So machen wir es. Finde ich gut. Ach so, und vielleicht interessiert euch auch noch, ich habe hier einen Roon Core und nutze die Roon App über einen Tidal-Account und so wird das Ganze gestreamt. Schönes Stück. switchen wir die Speaker. Hit it! That's what I'm talking about. Wait! Okay, now, from the beginning.
hit it, boys. What you talking about? So, zweite Runde, Silver 500. Ja. Selber Song. We are, if we are living, we are, yes, we are living. We are feeling. Yes, we are living. If you can feel my heart, then you will know yourself. 'Cause I see you for the better. Yes, I see you for the better. Anything inside, so much has happened by. We can forget it together. Yes, we forget it together. You see things rather nicely. Your soul is so good, but I can see better weather. I can see better weather. So if you can feel my heart, you will know yourself. 'Cause I see you for the better. I can see better weather. There's no faking it now. I can see better weather. And we can forget it together. We can hide out. We can hide out. And we forget it together. Forget it together. High School Professional Trip, ne? Jetzt können wir erstmal drüber reden. Okay. Danach machen wir den nächsten Song. So, kann ich kurz für dich abschreiben? Ja. Ich stelle hier gleich mal einen Ordner auf, verstehst du? Wie in der Schule damals. Na ja, klar. So, ich pausiere mal hier. Ja. Ja, spannend. Ja. Auf jeden Fall so als erstes Wort würde ich mal sagen, so wie die Preisregion nah beieinander ist, finde ich, ist das auch ein Vergleich auf Augenhöhe. Ja. Obwohl die unterschiedlich klingen, finde ich, begeben die sich auf Augenhöhe. Ich würde jetzt bei keinem sagen, dass die irgendwie eine ganz andere Liga als die andere Box spielt. Das nicht, wobei trotzdem, aber da spielt natürlich wie immer der persönliche Geschmack eine große Rolle, habe ich recht schnell einen persönlichen Favorit.
jetzt bei dem Stück. Bevor du mir den Ja. durchgibst, weil wir hören noch einen zweiten Ja, Song, ja, klar. Ja, ja, klar. würde ich, kannst du mir beschreiben, wie du die Audio Vector empfunden hast? Was für Eigenschaften du daraus gehört hast? Ja. Ich muss noch mal gucken auf meinen Spickzettel. Dito. Also im Prinzip war, wie soll ich das sagen, war auch alles da. Also vorab, mir fehlen oft die Worte, um das richtig zu erklären, was ich höre. Ich sag mal, im Prinzip war alles da, was ich denn so erwarte. Und ich finde, deswegen sind so Vergleiche gut. Man merkt dann immer erst, wenn was anderes kommt, ob irgendwo was fehlt oder ob irgendwo was vielleicht sogar zu viel war. Ja. Ich fand, das hat eine ordentliche Bühne gemacht. Das hat auch breit gespielt. Und was mir aufgefallen ist, ist die Stimme. Die fand ich bei den Audio Vector, weiß ich auch nicht, ob das richtige Wort ist, etwas bedeckt teilweise. So kann ich das sagen. Die haben einen sehr guten Bass gespielt, finde ich, für so einen kompakten Lautsprecher. Ne? Vor allem für die Größe. Auf jeden Fall. Und war dynamisch, hat Spaß gemacht, das Lied zu hören. Also, Ja. ne? Das deckt sich auch mit meinem Eindruck. Die spielen im Bassbereich extrem gut. Ja. Für die kompakte Ja. Standlautsprechergröße. Sind auch einen Ticken kleiner jetzt, ne? als die Monitor Audio. Ja, ja. Ja. Auf jeden Fall. Auch die Membran. Ja. Das fällt schon auf, dass die sind zierlicher. Mhm. Aber im Bassbereich hauen die schon richtig rein. Das fand ich schon Gut, cool. ja. Mhm. Und ich stimme dir auch zu, die Stimme war zurückhaltend. Die war zurückhaltend. Zurückhaltend, so könnte man es sagen. Ja, So als wäre das so irgendwie so, ach, ja, so komm jetzt ein bisschen aus dir raus. Ne? Man hat so ein Ja. bisschen gedacht, Ja. alles andere war sehr präsent und die Stimme kam nicht so richtig aus sich raus. wenn ich es sagen würde, so bäschrig, als würde die einen Becher singen, das ist schon zu viel, aber so in die Richtung habe ich es empfunden. Es fehlte so ein bisschen mir bei dem Stück das Leben in der Stimme. Was So. ich ja genau, und was ich relativ ungewöhnlich finde bei einem AMT-Hochtöner. Weil eigentlich sagt man dem sogar eher nach, manche sagen, das ist mir alles zu viel des Guten, zu spitz oder zu aufdringlich. Und das ist recht ungewöhnlich, aber ich habe es auch so empfunden. Und ich würde mal sagen, ich weiß ja, wie der Soul Note A2 klingt und der ist extrem warm. Ja. Und vielleicht ist das der Grund, warum das so den Hochton von Audio Vector einen Ticken runterbringt. Eine schlechte, in dem Fall keine gute Kombination, wenn man so die Stimme ein bisschen... Wenn man genau diese Genau. Eigenschaft jetzt Genau. beurteilen würde. Genau. Ich finde es aber trotzdem keine wirklich schlechte Kombination, Nö. weil irgendwie hat das Ganze sehr homogen gespielt. Also ich habe es gerne zugehört. Ja, das hat funktioniert. auf Vielleicht jeden Fall. hätte ich mir ein bisschen mehr Stimme gewünscht, ja. Aber grundsätzlich hat mich der Sound runtergeholt. Ansonsten war es ausgeglichen. Ja, war eine runde Nummer dann. Ja, ne? Ja. Finde ich auch. Ja. Monitor Audio? Ja, also ich muss sagen, das Stück hat ja angefangen relativ ruhig und dann fliegt ja da irgendwie was rum auf dem Klavier. Und das hat mich jetzt bei den Monitor Audio ein bisschen mehr abgeholt. Also ich hatte das Gefühl, die sind da, das ist ein bisschen räumlicher und fliegt ein bisschen mehr durch die Luft. Das Flattern ist mir aufgefallen. Ja, genau. Genau. Das muss ich sagen. Und das, was ich bei den Audio Vector an der Stimme vermisst habe, das war da. Meiner Meinung nach. Die Stimme war ein Ticken klarer, wenn man so sagen kann. Das war irgendwie für mich greifbarer. Und der Bass war für mich genauso im Prinzip präsent, aber ich finde, das ging noch ein bisschen tiefer runter. Es hat sich auch dadurch grooviger angefühlt, auf jeden Ja. Fall. Hatte ich auch das Gefühl. Und eine größere Bühne, Ja. auch besser aufgeteilt. Also die Instrumente konnte man einzeln besser wahrnehmen. Exakt. Dadurch auch das Flatterngeräusch. Ja. Ne? Ja. Ja. Ich fand so Defizit die Mitten beim Monitor Audio. Die fand ich ein bisschen schwammig. Da fand ich Audio Vector stärker im Mittenbereich. Jetzt unabhängig von der Stimme. Ne? Unabhängig von der Ja. Stimme. Also ein bisschen die Frequenzen halt zwischen den ganz tiefen und hohen Das Töne. ist gut.
das ist gut, dass du das jetzt sagst. Da muss ich bei dem nächsten Track mal drauf achten, weil da habe ich das Gefühl, habe ich gar nicht so großartig drauf geachtet bei beiden gar nicht. Ich habe mich da wirklich viel so auf den Drive konzentriert und auf die Stimme und was schwebt herum und was kommt auf mich zu. Ja. Da muss ich mal ein bisschen mehr drauf achten, ja. Ja, dann habe ich jetzt auch einen guten Song für uns beiden. Ah, sehr gut. Und zwar, die Tage lang habe ich das Album rauf und runter gehört. Das ist von Bruno Mars. Okay. Ja, Also den ich mache kennt in man. dem Zuge, ne, du hast jetzt ein bisschen Jazz gespielt. Ja. Ich mache in dem Zuge mal Mainstream, R&B, Soul, Funk, so die Ja, gut. Richtung. Das passt ja. Kontrast. So, und der Bruno Mars hat ja zusammen mit Anderson .Paak ein Album gemacht. Und das Album, das ist grandios. Also es holt mich irgendwie total Habe ab ich und tatsächlich bringt auch mich mal, war ich kurz davor, mir die Vinyl zu holen, dann muss ich doch mal noch mal gucken. wirklich, also jeder einzelne Song ist ziemlich gut. Ja. Und das bringt einen so ein bisschen, ich würde sagen, in die 90er, Ja, okay. 80er zurück vom Sound. So, und das Lied ist soulig, es ist langsam, heißt Leave the Door Open. Okay. Jetzt fast hätte ich hier vergessen, die Aufnahme zu drücken. Mal klatschen. Say, baby, what you doing? Where you at? Oh, you got plans. Don't say that. I'm sipping wine in a robe. I look too good to be alone. My house clean, my pool warm. Just shake smooth like a newborn. We should be dancing, romancing in the east wing and the west wing of this mansion. What's happening? I am playing no games. Every word that I say is coming straight from the heart. So if you're trying to lay in these arms, I'ma leave the door open. I'ma leave the door open. I'ma leave the door open, girl. I'ma leave the door open. Let you feel the way I feel, and you want me like I want you tonight, baby. Tell me that you're coming through. You're so sweet, so tight. I won't bite unless you like. If you smoke, I got the haze. And if you're hungry, girl, I got the lace. Ooh, baby, don't keep me waiting. There's so much love we could be making. I'm talking kissing, cuddling, rose petals in the bathtub. Girl, it's jumping, it's bubbling. I ain't playing no games. Every word that I say is coming straight from the heart. So if you're trying to lay in these arms, I'ma leave the door open. I'ma leave the door open, girl. I'ma leave the door open. Let you feel the way I feel, and you want me like I want you tonight, baby. Tell me that you're coming through. Komm, wir holen mal in der Zeit die anderen nach vorne. I need you, baby. I got to see you, baby. Girl, I'm trying to give you this. I'ma leave my door open. So, Audio Vector, geht los. Selber Song. Say, baby, what you doing? Where you at? Oh, you got plans. Don't say that. I'm sipping wine in a robe. I look too good to be alone. My house clean, my pool warm. Just shake smooth like a newborn. We should be dancing, romancing in the east wing and the west wing of this mansion. What's happening? I am Ich glaube, das ist das mit dem Mitten.
fallen ja gar nicht auf. Let you feel the way I feel, and you want me like I want you tonight, baby. Tell me that you're coming through. Ooh, you're so sweet, so tight, I won't bite unless you like. If you smoke, what you smoke, I got the haze. And if you're hungry, girl, I got the lace. Ooh, baby, don't keep me waiting. There's so much love we could be making. I'm talking kissing, cuddling, rose petals in the bathtub. Girl, it's jumping, it's bubbling. I ain't playing no games. Every word that I say is coming straight from the heart. So if you try to lay these arms, I'ma leave the door open. I'ma leave the door open. I'ma leave the door open, girl. I'ma leave the door open. Let you feel the way I feel, and you want me like I want you tonight, baby. Tell me that you're coming I need you, baby. I got to see you, baby. Girl, I'm trying to give you this I'ma leave my door open. Okay. Ja. Spannend. Also vorab, so richtig geglänzt haben bei dem Song beide nicht, finde ich. So richtig Krass. krass waren sie echt. Nee. Beide finde ich bei dem Titel jetzt nicht. Bei deinem finde ich, war es schon besser. Hier passiert relativ viel in dem Song und ich habe das Gefühl, dass beide so ein bisschen an ihre Grenzen gestoßen sind. Aber ein ganzes Stück weit besser für meinen Geschmack hat es bei dem Song Audio Vector gemacht. Monitor Audio ist im Bass- und Hochtonbereich sehr, sehr stark. Das haben sie schon cool gemacht. Aber dadurch, dass die Mitten irgendwie für meinen Geschmack komplett fehlen, hat es bei dem Song überhaupt nicht gefunkt. Ja. Also, es ist mega spannend, weil das, was mir. Also bei der ersten Runde mit meinem Track hätte ich eigentlich gesagt, die Monitor Audio, weil mir da das bei dem bisschen reduzierteren Song von mir, vor allem am Anfang, das Gezwitschere und auch die Tiefe vom Bass mich überzeugt haben. Ich dachte, Mensch, Ja. das ist was. Es ist bei dem Lied, in dem viel passiert dann, das eigentlich so ein bisschen groovy sein soll, da wirken die Audio Vector irgendwie wie das bessere Gesamtpaket. Genau. So für mich musikalisch gesehen, ne? So zum Musik hören, Ja. doof gesagt ist, aber weißt du, was ich meine, Mhm. ne? Zum Musik hören hätte ich jetzt gesagt, lasse ich die laufen. Für speziell in einem Song was zu zeigen, wenn es um die Höhe oder in die Tiefe vom Bass geht, dann vielleicht mit dem Monitor Audio, aber in der Gesamtheit wäre es bei dem Track jetzt doch auch die Audio Vector, muss ich Ja. sagen. Und das ist das, was du gemeint hast mit den Mitten. Da habe ich jetzt auch drauf geachtet. Das ist dann einfach ausgeglichener und holt einem etwas mehr ab. Ja. Also der Song lebt eigentlich von diesem Emotionalen. Eigentlich fühlst du das alles richtig mit, ne? Jeden Frequenzbereich. Mhm. Und dadurch, dass die Mitten da komplett gefehlt haben, konntest du das nicht so richtig fühlen. Und das Ja. ging bei Audio Vector. Ja. Klar hätte man sich hier vielleicht ein bisschen mehr Bass gewünscht oder nochmal weil die Stimme war ja immer noch ein bisschen zurückhaltend, ne? Das hat sich ja jetzt nicht geändert auf einmal. Nee, natürlich nicht. Da hätte man sich immer einen Ticken mehr gewünscht, aber Ja. guck mal, wie zierlich dieser Lautsprecher Ja, ist. total. Und wie groß dieser Raum. Ja, wirklich gut. Ja. Würden wir jetzt denselben Vergleich in einem kleinen Raum machen Ja. und hätten das gleiche Ergebnis so von den Eigenschaften, aber dann würde vermutlich das mit dem Bass und der zurückhaltenden Stimme hier nicht ein Problem sein. Nee, und das wäre Bei dann einem vielleicht kleinen bei Raum. den Monitor Audio in dem kleinen Raum vielleicht schon too much. Ne? Gerade was Also- den Bass angeht. Wirklich interessanter Vergleich. Ja, Eigentlich definitiv. ganz cool, dass wir das gemacht haben. Ja. Vielleicht hilft euch das in der Entscheidung, in die engere Auswahl ein paar Lautsprecher zu nehmen, ein wenig weiter. Klar, das mit dem Sound hier
Ihr hört es zwar mit, wir haben das jetzt mit aufgezeichnet. Das möchte ich an der Stelle sagen. Das ist nicht die Referenz. Ihr könnt die Aufnahme nicht nutzen und sagen, aha, so klingen jetzt diese Lautsprecher, dann werde ich mir die jetzt holen. Ihr müsst natürlich das Ganze nochmal live bei eurem Fachhändler des Vertrauens hören. Ja. Anders geht es nicht. Ja. Ich habe das dem Patrick schon vorhin gezeigt, die Kopfhörer aufgesetzt. Du merkst, man nimmt den Raum auf und wenn man jetzt die Lautsprecher auf und absetzt, hört man, ey, das nimmt es echt krass auf. Es ist wirklich, ihr hört die Aufnahme so, wie es hier in dem Raum klingt. Nur, das wird nochmal durch YouTube durchgeschleift. Da bleibt schon ein bisschen was auf der Strecke. Ja. Und ihr hört den Sound dieser Lautsprecher an euren Lautsprechern. So, das ist natürlich, das wissen wir alle, das funktioniert so nicht. Ihr könnt nicht Lautsprecher beurteilen und das mit anderen Lautsprechern hören. Ja. Aber es gibt so einen kleinen Eindruck und was wir halt auf jeden Fall mit so einem Test machen können, ist festzustellen, dass ein Unterschied da ist und welche Tendenz man dadurch vielleicht erhält. Ja. Ja, sehr cool. Ja, ich finde das spannend. Ich hoffe, wir bekommen morgen noch einen anderen Test hin, weil das ist echt cool, Macht Spaß, sowas zu machen. Ja, klar. Weil hier bietet es sich halt an. Ne? Du hast auch die Möglichkeit, das auch dementsprechend abzunehmen. Ne? Das macht Sinn. Ja. Schön, dass du da warst. Gerne, Dimi. Vielen Dank, dass ihr zugeschaut habt. Und dann sehen wir uns das nächste Mal. Bis dann. Bis dann. Ciao. Ciao.